Jan Dwardowski war ein polnischer Lyriker, Religionspädagoge und katholischer Priester. Leben Nach dem Besuch des Gymnasiums in Warschau legte Dwardowski 1936 die Abiturprüfung ab. Ein Jahr später erschien sein erster Gedichtband Pofrot Andersenar, der an die Poesie der Dichtergruppe Skamanda um Julian Tuwim anknüpfte. Im gleichen Jahr begann er ein Polonistikstudium an der Universität Warschau, das er wegen der Kriegsunterbrechung erst 1947 abschließen konnte. Während des Zweiten Weltkriegs, in dem seine sämtlichen früheren Arbeiten und Manuskripte verloren gingen, kämpfte er als Soldat der polnischen Heimatarmee UA im Warschauer Aufstand. Nach Kriegsende entschloss er sich dazu, Priester zu werden, begann ein Theologiestudium und empfing 1948 die Priesterweihe. Anschließend wirkte er viele Jahre als Propst an der Warschauer Visitantinnenkirche Sankt Josef und begann wieder Gedichte zu schreiben, die vor allem über die Wochenzeitung Taigotnik Powszechni ein breites Publikum fanden. Dwardowski gilt als einer der wichtigsten Vertreter religiöser Lyrik in Polen. Er veröffentlichte eine Reihe von Gedichtbänden, die ungewöhnlich hohe Auflagen erreichten. Seine Gedichte sprechen sowohl von Gott als auch von den Menschen und der Natur. Auf Antrag der Kinder erhielt er die internationale Auszeichnung als Kavalier des Ordens des Lächelns. Werke Zetnaki Ufnoschi Tscherzütwi Kratke Nibiski Okulari Naosiolku Nipreschetlimpana Navratzak Sumerni Ruszelo Stukamdo Niba Nikodianik Kizuzüknadroge Mimo Ws Züstko Übersetzungen ins Deutsche Ich bitte um Prosa Langzeilen einsiedeln Quadrat 1974 Fröhlich auf dem Weg zu Gott Geschichten nicht nur für Kinder Graz 1980 Langweilig ist es in der Kirche nie Leipzig 1980 Geheimnis des Lächelns Leipzig 1981 Wenn du betest, atmet Gott in dir Religiöse Lyrik mit biblischer Lesehilfe Bill Kav contains Die Töte Kav